Debatten über Zukunft von der Finanzplatz gehen nicht nur in zu Lützeburg, mehr auch rezenterweise an der Schweiz, zu London, zu Frankfurt, zu Paris, bref überall da, wo es Finanzplätze gehen, weil die Verein sich natürlich vorstellt, wie geht es weiter, was muss man erholen. Wir sehen auch, wie falsche Decisionen, die an der Vergangenheit geholfen sind, wie zum Beispiel zu feiern, wo dezidiert ging, für ab 1. Januar 2012 den automatischen Informationsaustausch aus Steuerfragen anzufeiern, dass das eine schlechte Decision war, mit dem Prinzip selber vom Aufschaffen vom Sekret Bancaire, der war akzeptiert, und dann ist es ganz schwer, für nachher auf das Prinzip zurückzukommen. Wir sind prinzipiell als ADR gegen das Aufschaffen vom Sekret Bancaire, gegen den automatischen Austausch von Informationen. Wir werden muss bedauern, dass man an der Art weiß, wie wir uns gegen Attacken von Ausland, wie wir uns da wehren. Wir produzieren dann ein paar Kommunikation oder wir machen ein paar Filmchen, die wir den Leuten weisen, wenn dann in Welt die zu gucken. Ich erinnere mich, dass es nicht die erste Kehr ist, dass Finanzplatz in der Kritik international stimmt. Ich erinnere mich, dass für der Zeit, wo ich selber an der BBL als Generalberater tätig war, mal eine Initiative geholt und ich wollte der Regierung auch wärmstens empfehlen, all 2 bis 3 Jahre, der BBL, die Finanzjournalisten, die dann der Welt geht, auf Lützeburg invitiert hat, für ein Seminar von der Podech teilzuholen, und für den Black die nötigen Informationen über die Lützeburger Politik zu geben. Mit hat doch den Avantage, dass den Black wo irgendwo eine Kritik bräuchte gegen Finanzplatz Lützeburg, dass der Journalist, der Finanzjournalist, den Expert, den so Sachen da muss kommentieren, dass den direkt sein Telefon geholt hat, an irgendeine Bekannten, den er konnte informieren, kontaktiert hat, und da kam an demselben Artikel direkt eine Reaktion an eine Stellungnahme, anstatt dass die Reaktion meistens ein Jahr oder 14 Tage mehr spät kommt, und dann irgendwo bei einer 5. oder 10. oder 20. Seite in ein Land. An den Dialog, den bislang immer gefordert ging, ist traditionell, dass das den zwischen der Regierung und der Lützeburger Bankenassoziation, den ist auch nötig, den muss auch weiter gefordert gehen. Aber ich ging auch mengen, dass es wichtig wäre, für eine Enquete zu machen bei sämtlichen Banken und Gestionären der Fortune, für herauszufinden, was hier Ideen sind, was hier Propositionen sind. Wir müssen innovativ und schnell reagieren. Und das bedeutet natürlich, dass nicht all Problematik zur Chefsache geht, weil es gesagt wird bei der Reform administrativ, dass dort totalen Stillstand auf dem Gebiet geschieht ist. Wir haben was Doppelbesteuerungsaufkommens. Fehlt ein Doppelbesteuerungsaufkommens, was wir absolut brauchen. Ich wollte den Minister fragen, ob da nicht etwas umkommen ist, dass das ein Doppelbesteuerungsaufkommens mit dem Libanon. Eine Pisten, die uns wichtig scheinen, dass das die von der nachhaltigen Investitionen, und dafür muss man neue reglementarische, gesetzlich respektive steuerlich Mesuren holen. Wir sehen die nachhaltigen Finanzinvestitionen hauptsächlich bei den Pensionsfonds. Da gesagt ihnen, dass die Schweiz am Gangen ist, eine diesbezügliche Reglementation zu machen, wofür Pensionsfonds, weil die notamment gedurcht sind, für mittel- und längerfristig zu investieren, und dass das ganz gut den Pensionsfonds zu Gesicht steht. Ein dritter Wolle, wo wir fanden, dass der wichtig ist, dass das den von der Mikrofinanz. Das ist auch ein Weg, wo wir können als Bankplatz hingehen. Alle Ratingagenturen sind auch mal black, nicht europäisch, die lauter ballallgischen amerikanisch. Und ich mengen, dass es wichtig wäre, dass europäischem Niveau eine europäische Ratingagentur sollten stehen, entweder mit staatlicher Partizipationen von den Vorstaaten oder auf Privatinitiative, aber viele falsche Investitionen gemerkt sind, weil viele
sogenannte Spekulationen gemerkt sind, dass das weil Ratingagenturen Griechenland mit Doppel-A und Triple-A dort gesagt haben, an der Bank wurde pur Kakaoette. Ich meine, das muss sich bewusst sein, dass da Responsabilitäten bestehen und dass den da muss neu gehen für mehr gesund Finanzen und noch für den Invest besser können durchzuziehen. Prinzipiell sind wir auch d'accord mit einer Tax auf internationale Finanztransaktionen, mit der wir zu Lützeburg nicht mit Deutschland oder Frankreich einzeln gehen. Da muss es pour le moins eine europäische Lösung gehen, aber wenn es keine europäische Lösung gibt, wenn nicht eine weltweit, dann soll es davon aufgesehen, weil wir sonst an der internationalen Konkurrenz den zweiten, wenn nicht den 10. Preis damit kriegen. Und ich meine noch nicht, dass den über Steuern die ganze Finanzproblematik kann lesen. Wofür? Weil wir ganz vergessen, dass wir in einer globalisierten Welt sind. Und dass den 60% von Steuern von einem Einkommensverdiener tut, das sind 0 Euro Steuern. Und tut den also besser 30% Steuern zu von etwas wie 60% von nichts. Und das darf, meine ich, nicht vergessen gehen, das muss auch die Regel sein. Was die Kontrolle von den nationalen Budgeten dann bei den Euro-Ländern angeht, an die exzessiv Defizite, da ist natürlich Beispiel Griechenland ein Musterbeispiel, was nicht darf geschehen. Anscheinend, Herr Minister, sind es da falsch donnergegangen. Die Frage stellt sich, wenn so etwas an einem privaten Betrieb geschieht, da geht ein Dirigent, der falsch donner geliefert hat, seinen Aktionären oder seinen Leuten, könnt den an der Prison. Wenn der Politiker ist, hat die Impression, dass das nicht geschieht, und dafür wollte ich den Minister fragen, ob da im Niveau penal Sachen unterwegs sind, sie wird im nationalen, sie wird im europäischen Niveau. Mir bei falschen Donner muss man sich natürlich ein Wort vorstellen, wenn das von mir als Lützeburger Land Donner liefern und die Europäische Union, die wird uns Finanzsituationen in Zukunft, und dass dann direkt 2 Ministern direkt sagen, sie wären nicht damit d'accord mit den Donnerien, die da in der Europäischen Kommission geliefert sind. Es gesagt denn also, dass es da ganz viel Schwierigkeiten gibt, und ich meine, dass wir da müssen gucken, dass wir die mit gezenkte Karte, die fuddeln, dass die müssen bestraft gehen. Was exzessiv Defizit geht, da will ich den George Orwell zitieren, den gesagt hat, all Tiere sind gleich, mit verschiedenen Tieren sind mehr gleich wie die anderen. In Europa ist es ganz oft auch so. Verschiedene Länder können sich Defizite leisten, Schulden leisten, und da geschieht da lang nichts. Und da mengen andere Länder, sie könnten da doch mehr, und dann auf Bankhöhe geht es doch unter Bund. Hier mengen ich, müssen die Linien, die beim Euro festgehalten sind, für jeden Verein gelten und noch respektiert gehen. Es kann auf jeden Fall an den Ende von ADR, können wir nicht damit d'accord sein, dass die Europäische Kommission auf Bankhöhe an die einzelnen nationalen Budgeten sich anmischt und hat an her bei den einzelnen Positionen hier erwähnen an ihre Meinungen umgeht. Das soll überhaupt nur geschehen, den Blick, wo wirklich ein Land an Schwierigkeiten ist, und da soll über den Eurostat respektiv über die Code des Codes Européen für sich gehen, für die nötigen Zahlen an Informationen zu kriegen. Und an dem Kontext muss ich noch sagen, dass wir als ADR gern hätten, dass die Rechte von den nationalen Parlamenten, notamment von unserer Chambre, auch an dem Kontext verstärkt gehen, dass wir auch mehr Informationen kriegen an dem Kontext, und dass wir notamment können verschiedene Prognosen fordern, die auch an Informationen fordern, die von der Europäischen Kommission, die geliefert kriegt, respektiv, die sie zu begutachten hat. Herr Henkes, die müssen aber sicher zum Schluss kommen. Herr Präsident, dafür wollte ich das sagen. Ich wollte damit als Schlussfolgerung sagen, dass wir mehr Vorsicht brauchen, aber auch mehr Information. Das sind die Regeln, mit denen wir sollen führen. Aber wir sollen noch selber gucken für einen neuen Dialog zu sichern mit allen Akteuren von der Finanzplanung.